Musik Ich war so überwältigend von dieser Stimmung, das ist einfach nur geil. Ohne Scheiße, vor allem wenn man sich umguckt und um einen rumschaut, einfach nur hunderttausende Leute. Geil, ich habe richtig Bock. Und einfach mal eine Woche lang die Sau rauslassen, kann einfach nicht verkehrt sein. Musik Es ist Heavy-Fuckin'-Metal. Are you with us? Holy fucking shit. I'm going to play Heavy-Fuckin'-Metal until I fucking die, motherfucker. Are you ready for fucking metal? I'm going to play Heavy-Fuckin'-Metal. I'm going to play heavy-fuckin'-Metal. I'm going to play heavy-fuckin'-Metal. Es ist halt das Metal-Mekka schlechthin, also daher Wacken, andere Festivals sind auch ganz nett, aber es kommt einfach nicht am Wacken daran. Ja, weil ich eigentlich nur auf Femimetal stehe und Wacken genau das Richtige ist. Man erlebt hier mit seinen Freunden oder mit der Clique verschiedenste Sachen. Also man hängt mit denen hier tagelang rum, trinkt, geht auf Konzerte und lernt auch andere Leute kennen, wie man sie sonst vielleicht gar nicht kennenlernen würde. Und erlebt einfach Sachen, die man so einfach nicht erlebt. Wir werden, wir werden, wir werden, wir werden, wir werden. Das ist mein f***ing 9th Jahr in Wacken. Ich werde hier jeden Jahr kommen, oder ich f***ing die. Mahig! Herr Böck, Herr Taban! Böck, Herr Becker! Böcke! Böcke Estela put, 않은 Jahrter In-Left 통orten in Wacken, mir geht auf Red poisonous das Geldefolt. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ich war eigentlich fast überall dabei und hab mir halt auch mal ein Pfeil angeguckt, ich eigentlich noch gerade nicht kannte und finde die halt gut und werd mir dann jetzt demnächst auch Alben kaufen. Also das ist auf jeden Fall zu empfehlen. Also gesehen haben wir zum Beispiel, was ein wunderbares Highlight von birch über was Steel Panther. Ja, die war der Gnallhaut im Scheiß. Die war so geil. Der ist auf dem Campingplatz in dem Dorf wahnsinnig viel los. Das macht einfach Spaß. Und es ist natürlich schön, dass die Leute einfach wahnsinnig aufgeschlossen sind. Und man jeden einfach irgendwie blöd von der Seite anquatschen kann, ohne dass sich ein Tollfall vorkommen muss. Also ich muss ja so für erstes Wacken einfach sagen, man muss einfach mal die Größe auch erlebt haben, weil man sich nicht vorstellen kann. Ich hab ja von den beiden schon gehört. Ja, es ist so und so, aber man kann sich nicht vorstellen, wie groß das dann ist. Das ist natürlich schon. Das war alle disobed Ja, Wack ist was besonderes, also das Feeling einfach auf den Höhen, die Leute alle toll, die Party geht ja auf den Campground über weiter und ja, es ist einfach ein geiles Gefühl. Ich finde es echt cool, ohne Scheiß, es geht richtig steil, weil die Leute sind halt auch super geil und entspannt. Also ich komme auf jeden Fall auch wieder, also das ist unglaublich, ich latsche hier durch, ich habe die beiden vor, ich glaube, in einer halben Stunde noch nicht mal gekannt, super gleich toll neue Freunde und man fühlt sich wohl. Ja, die ganze Welt vereint dann. Ja, ich fand ja den... oder das Video of the Circle of Death von Heaven's For Burn, großartig. Die haben das einmal um diesen riesen Turm rumgemacht, wo alle Leute einfach mitgelaufen sind und irgendein Typ mit Krücken dann auch eingestiegen ist, das dazu und mitgemacht hat. Wir waren mittendrin. Diese Bandauswahl, die immer wieder da ist, dass es ja vielfältig ist, die Stimmung auf dem Gelände selber, auf den Zeltplätzen, dass das so bestehen bleibt. Es soll sich einfach nichts ändern, es soll einfach so bleiben, wie es ist. Ich denke, wir wollen noch 100-Jähriges oder so, das wäre doch ganz schön. Ich denke, wir wollen noch 100-Jähriges oder so, das ist ja vielfältig. Even if I'm watching, in the land that you find, hate on earth. Dying, creating souls, his body shone and dry. All the war is a cemetery, but the order is dispersed. Like a world can't toss it, this is the love adorning of the walkers. Manco's death, eternal come, hatred is forever walkers. Peace forever be disturbed, violence is conquering the world. Dreams to erase, ones that they forever despise. Moist, down and peace, low as the stones on the soil. I am watching, in the present, after us a may be raised. Take a look into the mirror, you will see my voice. Walkers! Echo's death, eternal come, hatred is forever walkers. Peace forever be disturbed, violence is gone. Conquering the world. Das war's für heute. NOOOOO!